Musik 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 Ich hab's gemerkt, das war eine Sekunde zu spät Nein Ja, nein Ich war genau auf der Kante Nein Nein Na, jetzt sind wir drüben Nein Nein Ah Dobra Schäfer Ander, lander Nein Diggi ist vorne Das müssen wir verhindern Das müssen wir verhindern Oh Es ist ein Paar Allerdings Es ist ein Paar Es kann sich noch alles ändern Ein Paar Ein Paar Immer noch Diggi Monster Hast du überhaupt schon einmal gewonnen? Ja Nicht so toll Echt beim letzten Mal bist du erster gewonnen? Irgendwann das letzte Mal, wo wir das gesorgt haben Ja Nein, nein, nein Ich freu mich immer, wenn auch so Außenseiter wie du gewinnen Ja, ich mich auch Es ist da nicht immer ganz so räudig Nee Ja, David besiegt Goliath Ich weiß nur noch nicht, wer Goliath ist Ich glaub bist du auch mal drin? Ja, ich war zu blöd dafür Ich glaub bist du auch mal drin? Kannste so auch nicht sagen Ach du grüne Neune Wie soll man das denn machen? Ah Passt Ah So nicht Ui, bin drin So, der reißt meine Siegessträhne auch wieder rapide ab Vor allem welche Siegessträhne Er tut so, als hätte er schon mal gewonnen heute Oh Gott Oh Gott Na, wer mich jetzt erster? Ich hab schon ganz nase Hände Hm, noch nicht Nein! Oh, war das ärgerlich Gleich hat der Gleichstand Gleichstand Ist sie So, bin schon erster Na, aber noch Gleichstand Ja, aber jetzt Nein! Jetzt! Ach komm Das war mies Jetzt haben Sie über dich Gleichstand Gigi, Goliath als letzter Gleich? Gleich? Juhu! Ich bin Zweiter Das ist nicht dein Ernst Wie geil! Wie geil sagte sie Ich find's traurig Na? Ja gut Kommt gleich das Fenster raus Er hofft, da geht ne Menge raus PC raus Gut ist's Jetzt will ich auch nicht mehr Mach's aber vorher auch Schade um die Scheibe Ja, natürlich Das wird vorher aufgemacht Ui, ui, ui Selbst verfreilich Selbst vertölich Aber das auch Okay, äh Wee Paa Alle kriegen Paa Nein! Nein! Upsa Ich glaub ich hätte es auch geschafft Ich dachte, das reicht noch, dass du da mit reinpümpfst Ich glaub ich hätte es auch geschafft Okay Leck mich Geh von vorne, benutze nicht die Seiten Muss einfach nicht So oder was? Ja, einfach da rüber Springen einfach da rüber Springen einfach da rüber Wie einfach da rüber? Springen! Rüber! Darüber springen! Ja, das ist mir schon klar Nein! Das schafft der nicht Das schafft der nicht Musst du ja dann schlagen und überspringen Why? Da ist voll in meine Fresse geflogen gerade Nicht nur in deine Ich meine auch, das ist natürlich weh Wunderschöne Ja, siehste! Geht schon! Warum nicht gleich so! Meine Fresse! Das war doch nicht, ey Okay Naja, er ist erster von hinten, ne? Naja Ist ja auch was Ach du dickes Ei Nein! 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 Gott sei Dank! Alter, ich dachte du machst das, ey! Dachte ich auch! Aber das wäre ja nicht dickig, wenn er es schaffen würde Ist so, ne? Ist so, ne? Fickie Steckie habe ich erst gelesen Haha! Ja, kommt hin Steht da aber gar nicht Ich weiß Oh, ich bin aus der Map geflogen Muss man denn hin? Weg Weit weg Da ist so ein Ganz vorsichtig Das Ding, was da immer kommt Das befördert dich aus der Map raus Okay Das ist äh Ganz mietes Scheißdreck Nein! Nicht nochmal! Nicht nochmal! Nein! Ich will auch nicht! Noch ein Birdie! Nein! Du fliegst! Ja, das sehe ich Das sehe ich wohl Aber im Gegensatz zu mir Dann ist sie nicht in den Felsen Ich weiß gar nicht, wo die Felsen waren Die waren irgendwo Irgendwo waren die Felsen Ich klatsche einfach nur auf den Boden auf Und fliegst drüber weg Und fliegst drüber weg Ich bin alle dran vorbei Oh! Das wollte ich damit ausdrücken Das was frisches gesagt hat oder das was ich gesagt habe? Beides Beides Nein! Nein! Lecko Toll, ich muss den langen Weg gehen. Ich habe sie da reingeschafft. Ich auch nicht. Entschuldigung. Das war zu weit. Oi, oi, oi. Nee, das schafft man nicht. Ich glaube, ich gehe den normalen Weg. Da hätte ich mir aber schon viel Leid und Ärger erspart. Huch. Huch. Oh, ich lebe perfekt. Ich hätte jetzt gelacht, wenn du davor verhungert wärst. Ich lache auch gleich mal. Echt? Nee. Wieso? Uh, Digimonster liegt aber auch gut. Guck mal. Das könnte klappen. Oh, mit 5. Ja, natürlich. Ja. Besser als Eidaria, aber das ist auch keine Kunst. Na ja, wer hat in der letzten Runde gewonnen? Du nicht, ne? Wie sie immer gleich zickt. Wenn das für dich zicken ist, dann bist du ja eine Dauerzicke. Ja. Jetzt geht's rund. Hilfe, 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 Hilfe. Oh Gott. Ey. Ey, ey, ey. Hör auf, mich zu schubsen. Schubs doch gar nicht. Doch, du hast mich berührt. Ferdi. Nein, bleib bitte stehen. Bleib bitte. Deine Gebete, wo du nicht da hört. Sieht so aus, ja. Komm schon, ey. Also, ich bin drin, ne? Beginne dieses Spiel tatsächlich richtig zu hassen. Welches Spiel eigentlich nicht? Och so, ein paar andere gibt's ja schon. Hast du eigentlich schon die neue Among Us-Map ausprobiert? Nee. Nee. Nicht, du spielst das doch gar nicht. Ah ja, ist die schon raus? Ja. Mittwoch. Stimmt, mit Flugzeug oder sowas. Ja. Alter, die Map ist riesig. Aeronautikum. Riesig, gigantisch, ultra. Nein, ich bin nur noch zweites. Ultragigantisch. Höh? Ultragigantisch? Ja. Hydron. Oh. Gott. Das ist doch wieder die andere. Da wollen wir doch mal. Okay, ich verstehe. Echt? Jupp. Ist aber wie das Feist-Dreck. Ah, man muss ja auch. Ah. Pff. Jetzt bin ich auch mal bei euch. Sollen wir denn noch zum Schiff kommen? Nein. Mit sehr viel Gewalt. Das war zu wenig. Wee, paar. Noch geschafft. Gerade so. Oh, du fällst. Ist das lustig alles? Was, echt? Nein. Eigentlich müsstest du nur das Segel, irgendwie das Segel treffen. Und bei mir hat er mich dann automatisch auf das Schiff dann runterkullern lassen. Oder du schaffst es so. Das ist... Ja, du bist zumindest drauf. Ey, was war das denn? Oh, wir fallen. In der Kanone. In der Kanone. Ach ja. Hui. One, one. Nur Tiki liegt da noch. Er traut sich nicht in die Kanone. Ne, damit habe ich irgendwie echt schlecht. Oh Gott, nein. Jetzt geht das auch so. Oh nein. Oh, hey. Er hat es doch hingekriegt. Das glaube ich ja gerade irgendwie gar nicht. Okay. Viele, viele bunte Smarties. Ich bin vor dir. Ich nicht. Oh Gott, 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 oh Gott. Oh Gott. Der ist wie so ein Schlumpfdorf hier überall. Oh Gott, ich bin doch daneben gefallen. Das ist das Geniale. Hä? Ich bin daneben gefallen. Wo muss man denn hier hin? Weiß ich nicht. Keine Ahnung. Seid ihr weiter? Ich habe keine Ahnung. Ich weiß es nicht. Ich falle doch. Irgendwo. Ah, ich bin bei Diggi. Ich bin bei Diggi. Ich bin natürlich wieder mit voller Karacho da durch. Oh, ne? Ich wollte gerade sagen, der andere ist ja neben, oder was? Ist aber an Kopf, an Kopf rennen diesmal hier. Alle drei. Echt? Ja, geht. Wo bin ich denn jetzt gelandet? Äh? Ach, andere Bewegung. Ey! Was denn? Nein, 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 nein. Ich bin auch da. Nein, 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 nein. Sehr schön. Oh. Sehr scheiße. Hui, nein. Leko. Hui. Bleib. Nein. Tja. Okay, da darf man nicht so hoch. Ja. Nein. Oh, schlägt mich fett, ey. Jetzt schon? Ja. Ach, man muss da so. Hui. In sechs Schlägen? Mhm. Ich glaube, ich auch. Nein. Echt? Nee, ich brauche sieben. Das wäre jetzt was gewesen, wenn du da wieder rausgekommen wärst. Ja, ich dachte auch, was passiert. Ich habe es auch nicht geschafft, Digimonster. Na ja, beruhigt mich ein wenig. Oha, fünf Tore hinter der. Was denn? Oh nein, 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 nein. Ja, nein. Ja, vielleicht. Ja, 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 ja. Roland, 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 Roland. Roland. Wo ist er denn ins Loch rein? Er hat doch gescheatet. Das ist gerade eine gute Frage. Weißt du? Der hat doch gescheatet. Der ist doch von irgendwo... Ja, natürlich. Glück gehabt. Dieter. Nee, ich habe die ganzen Booster da mitgenommen. Hm, da waren so Booster. Naja, die sind ja auf dem Boden. Das ist schon... Correct. Guck mal, du hast doch nur zwei Schläge mehr gebraucht als ich. Ja, siehst du, zwei ist mehr. Monkey Man. Ich merkte den Unterschied, zwei. Ja, geil. Ist ja schön. Weißt du, bei ihm freust du dich, bei mir? Was? Bei mir hast du ein Cliffhanger. Ja, da steht... Irgendeiner hat mich berührt. Wer war das? Wer war das? Ich. Ich. Usa. Nein, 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 nein. Nein. Oh, scheiße. Nein. Das rettet mich noch nicht mehr. Oh, nein. Ja, die Kante habe ich auch nicht gesehen. Ich dachte mir, oh, hä? Was ist denn jetzt? Boy. Boy. Das ist ein Boy. Ah. Ja, dafür liege ich jetzt. Ey. Wobei, danke. Jetzt liege ich mir, das ist gut. Nein, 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 nein. Schwerter Macheten-Dinger. Alter. Ey. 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 Wenn sie sich gegen mich verschworen haben, ey. Ich bin da so easy peasy reingerollt. Nein. Nein, nein. Zack. Zwei Schäme mehr. Hallo, ich hab schon verloren, ihr bräuchte mich mal zusammen besiegen Also sowas Also sowas? Also wirklich Nein, ich möchte das nicht Woosa, was ist das denn? Weiß ich nicht, aber es war lustig Es war lustig Äh, hä? Wow, was war das? Ja Wie? Jetzt da ganz hoch, oder wie? Da ganz hoch, oder wie? Ja Okay Okay Ach, da hinten Äh Äh? Jo, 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 jo Jo Hä? Nein, hat wieder rausgeflutscht Oh, aber noch in ein paar geschafft Das gibt's doch nicht Ey Oh Hä? Ja, flieg, flieg Fly, fly away My little butterfly Oh, ich dachte grad Tschüss Und abgesoffene Bye, bye, unicorn So, hab ich verloren? Ja Wui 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 Nein, mein ich Äh, toll, noch weiter weg Das schwarze Bein des Schicksals Ein Auch von Schicksal Ich glaub, du musst mal eben Ich glaub, du musst mal eben Die Farbe ändern, oder so Eigentlich will ich auch nicht mehr Weißt du, obwohl ich dir mehr Glück Nö Nein, bist du da noch hängen geblieben? Scheiße, ist das ärgerlich Puh Und daneben Ah ne, drinnen Das hab ich nicht geschafft Nicht? Boah So, wieder nur Zweiter Was sind hier Lows? So, ich müsste einmal ganz kurz wohin Warum? Du die Äh, äh, äh Weil ich Pipi machen muss Nee, kann ich meinen Ball ändern Mach schon mal neue Map Okay Boah, bin ich am Schwitzen Das ist der härteste, harte Sport, ey Bis gleich Und dazu ist das auch hart Bis gleich Ja, und hart ist er auch noch Hart ist er auch noch Vor allen Dingen Ich hab meine Hose schon offen Ei Ei Ei, ei, ei Ei, ei, ei Nee, tatsächlich Weil ich ein bisschen Magenkrämpfe hatte Oh, okay Du kennst mich ja Ich trage ja eher so Skinny Jeans Ja Das kann ich schon mal Äh Ein bisschen drücken So, Options Dann wollen wir mal Den Ball anpassen, wa Tibb Ja, ich hab ihn schon mal Ja, ich hab ihn schon mal Ich hab ihn noch mal Ich hab ihn auch immer